Hallo meine Lieben, heute habe ich ein neues Herbstnageldesign für euch. Alles was ihr dazu braucht sind ein nudefarbener Lack, ein dunkles Braun und verschiedene Herbsttöne. Ich habe jetzt ein dunkles Rot, Gelb und Orange genommen. Dann brauchen wir noch ein Dotting-Tool und einen Striper. Und schon kann's losgehen. Ich habe mir alle meine Fingernägel in dem nudefarbenen Nagellack lackiert. Jetzt nehme ich den Striper und das dunkle Braun und ziehe auf den Ringfinger Äste, die so ein bisschen wie ein kleines Bäumchen aussehen, was in den Fingernagel reinragt. Jetzt nehme ich das Dotting-Tool und die verschiedenen Herbsttöne und setze Punkte an das Bäumchen und um das Bäumchen herum. Das ist dann bunten Herbstblättern nachempfunden. Auf die anderen Fingernägel setze ich unten an die Spitzen auch in diesen Herbsttönen verschiedene Punkte, ganz durcheinander angeordnet. Das sieht so ein bisschen wie ein French Look aus und rundet einfach auch von den Farben her nochmal das ganze Design ab. Und so sieht das fertige Nageldesign dann aus. Wenn es euch gefallen hat, gebt dem Video gern ein Däumchen nach oben und abonniert auch meinen Kanal, damit ihr keins meiner weiteren Videos verpasst. Schaut euch gern noch meine anderen Herbstnageldesigns an und holt euch dort weitere Inspirationen für eure Fingernägel. Dann wünsche ich euch viel Spaß beim Nachmachen und bis zum nächsten Mal.